Die Auswanderung unseres Propheten, sallallahu alaihi wasallam. Es war ein einzigartiges Ereignis in der Geschichte, dass Muslime alles für ihren Glauben zurückließen und nach Medina auswanderten. Ihr Haus, ihr Grund und Boden, das Leben, das sie sich aufgebaut hatten, alles wurde zurückgelassen. Die Polytheisten des Quraysh waren etwas verwirrt und etwas nervös. Sie beschlossen, sich zu treffen und darüber zu beraten, ob es eine Gefahr für Mekka darstellen könnte, wenn Mohammed sallallahu alaihi wasallam eines Tages nach Medina auswandern und sich dort mit den Muslimen verbünden würde. Die Polytheisten versammelten sich im Ort Darun Nefta und begannen, ihr Vorgehen zu besprechen, das sie verfolgen wollten. Niemand außer Abu Lahab von den Söhnen Haschims, dem auch der ehrenwerte Prophet angehörte, wurde an diesem Treffen beteiligt. Jeder brachte eine Idee vor. Einige wollten, dass der ehrenwerte Prophet eingesperrt wird, andere, dass er ins Exil geschickt wird. Aber am Ende akzeptierten sie die Idee von Abu Jahil. Abu Jahils Vorschlag war, den ehrenwerten Propheten zu töten. Diese schreckliche Idee wurde von den Teilnehmern des Treffens schnell zur Ausreifung weiterentwickelt. Damit die Haschamiden keinen Anspruch auf Blutfeder erheben, sollte aus jedem Stamm eine Person ausgesucht werden und jeder von denen sollte auf den Propheten einstechen. Als dieser Mordplan unserem Propheten sallallahu alaihi wasallam von Allah, dem Allmächtigen, durch Gabriel mitgeteilt wurde, ging der ehrenwerte Prophet zu Abu Bakrs Haus und wollte mit den Vorbereitungen für die Auswanderung beginnen. Abu Bakr begrüßte diese Entscheidung mit Freudentränen und übergab die Kamele, die er für diese Reise vorbereitet hatte, dem Fährtenführer. Der Fährtenführer namens Abdullah Uraykid war ein Polytheist, aber er war ein Mann, der zuverlässig war und seine Arbeit gut machte. Sie einigten sich mit dem Fährtenführer auf ein Treffen in 3 Tagen vor der Sawa-Höhle. Niemand durfte wissen, dass der ehrenwerte Prophet sein Haus verlassen hat. Er übergab die ihm überlassenen anvertrauten Gegenstände an Ali, um diese an ihre Besitzer zu übergeben, und bat ihn, danach nachzukommen. In der Nacht schlief Ali im Bett des Propheten. Der Prophet sallallahu alaihi wasallam verließ sein Haus, indem er die Sura Yasin rezitierte und ging zu Abu Bakrs Haus. In der Nacht zum Donnerstag, am 26. des arabischen Monats Safar, 9. September 622, ging unser Prophet sallallahu alaihi wasallam, der die Stadt Mekka heimlich mit Abu Bakr verließ, in die Sawa-Höhle, die 5 Kilometer von Mekka entfernt liegt. Medina war im Norden. Der Grund, nach Sawa-Höhle zu gehen, war, die Polytheisten zu verwirren. Sie versteckten sich hier 3 Tage und 3 Nächte lang. Sie ernährten sich von der Milch und vom Proviant, der ihnen Amir Fuhaira, der die Schafe Abu Bakrs hütete, heimlich besorgte, indem er die Herde vor die Höhle führte. Abu Bakrs Sohn Abdullah kam nachts heimlich und übermittelte ihnen die Entwicklungen und Neuigkeiten in Mekka. Auf der anderen Seite waren die Polytheisten, die sein Haus umstellten, um den Propheten sallallahu alaihi wasallam zu töten, sehr überrascht und wütend, als sie Ali in seinem Bett fanden. Da sie keine Antwort auf ihre Fragen bekommen konnten, schlugen sie zuerst Ali, verhafteten ihn und ließen ihn später frei. Als Abu Bakrs Tochter Asma die Fragen nicht beantwortete, wurde sie von Abu Jahil drangsaliert. Sofort begann eine groß angelegte Suchaktion. Überall wurden Boten gesandt und der Prophet gesucht. Außerdem wurde angekündigt, dass derjenige, der den Propheten einfängt, 100 Kamele erhalten würde. Eine intensive Sucharbeit hatte begonnen. Die Suche wurde über einen weiten Bereich ausgeweitet. Als einige der Polytheisten bis vor die Höhle kamen, wo sich unser Prophet sallallahu alaihi wasallam und Abu Bakr schon eine Weile versteckten, war Abu Bakr besorgt und sagte: Wenn sie hineinschauen würden, würden sie uns sehen. Wie es auch im heiligen Koran berichtet wird, sagte der ehrenwerte Prophet zu seinem Höhlenfreund: Sei nicht traurig, Allah ist mit uns, und beruhigte ihn. In vielen Quellen wird angegeben, dass in der Zwischenzeit am Eingang der Höhle eine Spinne mit Allahs Befehl ihr Netz gesponnen und eine Taube ihr Nest gebaut hat. Dieser Anblick gab den Polytheisten keinen Anlass, in die Höhle zu schauen. Nach 3 Tagen in der Höhle kam der Fährtenführer auf Kamelen nach Sawa. Sie machten sich auf den Weg nach Medina.
aber sie benutzten andere, abgelegene Straßen anstelle der bekannten Hauptstraße. 3 Tage vergingen und sie wurden nicht gefunden, aber die 100 Kamele Belohnung war weiterhin gültig. Suraka, einer von denen, die sich diese Belohnung unbedingt holen wollten, war ein Mann, der in der Wüste gut Spuren lesen konnte. Er näherte sich der Gruppe zügig, nachdem er sie erspäht hatte. Abu Bakr wurde sehr besorgt, als er die Ankunft Surakas sah und sagte: O Gesandter Allahs, er kommt auf uns zu. Unser Prophet sallallahu alaihi wasallam wiederholte die Worte, die er zuvor in der Höhle gesagt hatte: Sei nicht traurig, Allah ist mit uns.